Einmal die Höhe und dann zum Hügel. Perfekt, genau. Während Menschen an mir herumfummeln, geht es gleich in die Generalprobe. Man kriegt Sachen ins Ohr gestecht, aus dem Ohr wieder rausgezogen. Aber es macht Spaß. Vor allem, wenn Martin einen so berufsam anfasst. Normalerweise. Ja. Geil ist, auch hinter der Bühne heißen ungefähr sieben Menschen Martin. Ich packe den so drauf und dann, wenn es aufgeht, kannst du dann direkt angehen. Dann mache ich... We are United! Wenn du mich jetzt einfach so machen... Dann hast du es gerecht? Okay, perfekt. Dann ist fertig. Da kommen wir von der LED. Haben wir gestern getroffen. Ja, das wäre mega geil. Wir haben eine Option, dass du duschen kannst. Wir haben alles organisiert. Wenn du möchtest... Das ist okay. Nee, ich brauche nur ganz viel. Deo. Einmal. Also ich schwitze gerade nicht so viel. Deo. Deo, Deo, Deo. Und einfach in die Maske. Das ist immer eine Hochschule hier. Meine Mutter ist auch da. Haare? Gut. Die Haare sind toll. Und Berlin hat noch ganz schnell alleine hingelegt. Gleich geht's los. Mit dem deutschen Filmreisen. Oma, wie ist es dir? Gut. Gut. Ja. Und du? Ja. Du bist auch geregt. Aber macht gut. Tsch, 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 tsch. Von verlorenen Berliner Arbeitslosen zu Phrygien. Roboter. 90er Jahre. Mit den Schweigarten voller Haare. Hit me, baby, all the time. Ja. Wir sind in diesem Regen. In all den Jahren ist viel geschehen. Bis du die Welt die Zeit versteht. Bist du jetzt ins Kino gehn. Weil das Kino dich vermehrt. Weil das Kino dich vermisst Weil das Kino dich vermisst Auch wenn sie dich an dich glauben Auch wenn du jetzt einsam bist Geh hinaus und geh ins Kino Weil das Kino dich vermisst Sing with me! Ey! Weil das Kino dich vermisst